Kopf. Ja, hier steht alles Kopf. Alles steht hier Kopf. Tada! Tada! Na, dann komm wieder her. Ciao. Erledigt.观看视频前，请帮我们按一下订阅哦。您的订阅就是支持我们前进的动力。当哥，老公的妹妹带着她的小孩和妈妈到 Bayerischer Wald 度假。只有老公拿到假，所以就让他带着小子与他们会合。Ui, ui, ui, ui. Neuer Versuch. Noch ein Versuch. Nochmal da reinwerfen. Guck mal hier. Hier. Da. Oder das hier. Guck mal, das hier unten. Oh, das. Ja, eben deswegen. Geht schon von ganz alleine. Die sind ganz groß. Kannst du dran halten? Finger dran? Nee. Guck mal hier. Die Kleinen können es eigentlich auch nicht so gehen. Das ist doch schon offen. Ja. Du willst schauen? Dann schauen wir jetzt da durch. Nein. Kannst du schauen? Schau. Erst mal rein, genau. Okay, Achtung, runter geht's. Oh, Achtung, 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 Achtung. Ja, warte mal.
Mama, kriegen wir da einen Puff von ihr. Mama. Oh, stop. Len, hab. So, hab. Len, hab. So, hab. Len, hab. Let's go. Die war doch schon da. Gehst du noch mal bis zum Ende und kannst ja dann wieder zurückkommen. Na, dann komm wieder her. Tada! Was machst du denn? Hinlegen? Kannst du schlafen? Was denn? Ja. Schön weitergehen, Bein. Ja, dann geh. Weiter geht's. Erledigt. Okay, fertig. Oma hat aufgegessen. Hat geschmeckt, hast du fein gekocht. Machst du alles in den Geschirrspüler. Ja, dann geh mal putzen. Alles gut, nichts passiert. Was machst du für Blödsinn? Oh, boing.
So, der Brian macht das rein. Achtung. Und. Brian. Jawohl, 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 super. Immer weiter, Brian. Immer weiter, immer weiter. So, jetzt. Da oben, Brian, da oben ist deine Kugel. Da oben. Hinterher, hinterher, hinterher. Da kommt sie, hier. Ja, hier steht alles Kopf. Alles steht hier Kopf. Hm? Na, das ist der Ofen. Das ist das Kinderzimmer. Ein Kinderzimmer. Hm? Hier ist ein Bett. Ja, alles hängt an der Decke. Guck mal, die Kugel rollt bergauf. Ja, sie kommt gleich. Gleich ist die Kugel da. Achtung und plupp. Ach, Brian. Was machst du denn da, Brian?